Ja, Mahlzeit Messerfreunde und herzlich willkommen. Heute geht es mal wieder um ein Messer und zwar eins von der Firma Victorinox. Es handelt sich hierbei um das Modell Soldatenmesser 08. Ich habe da einen Deal gemacht über Facebook, ja, und da habe ich das Modell erworben und ja, obendrauf gab es noch diese, ich denke mal, original Schweizer Armeeware, die aus ja, so einer Art wie eine Regenplane ist. Fetten Klettverschluss. Hier auch passt das Teil rein. Hier hinten auch Klett. Wahrscheinlich auch Molle kompatibel und so rum kann man es oder längs so, ja, wie auch immer. Das gab es oben drauf, aber viel dazu. Kommen wir jetzt zum Messer. Ja, es handelt sich hier um das Soldatenmesser 08. Wie gesagt, ist nagelneu. Ja, so, ich lese das jetzt mal kurz vor hier. Hersteller Victorinox, Gewicht 125 Gramm, Grifflänge 111 mm, Griffmaterial 2 Komponenten Kunststoff. Dann hat es an Werkzeugen die große Klinge mit ja, 2/3 Wellenschliff und ich würde mal sagen 1/3 diesen Meißelschliff, Chisel Grind, das Wig Hole, dann hier den Liner Lock auf, ja. Dann haben wir hier die große Säge. Wie gesagt, hier sind sogar noch Produktionsrückstände hier drin, aber das geht irgendwann mal weg. Ups, und sauscharf ist die hier. Gerade ein Finger. Ja, dann haben wir hier großen Flaschenöffner, Kapselleber, whatever. Flachkopf, Schraubendreher, Kabelabisolierer und ja, das verriegelt hier über die Sperrplatine. Dann haben wir hier den Dosenöffner mit kleinem Schraubendreher hier oben drin. Dann hier war es das eigentlich an Werkzeugen. Dann haben wir hier den großen Kreuzschraubendreher, Philips Kreuz. Dann haben wir noch die Bohrale. Dann noch den ja, Schlüsselring, wird ja auch noch als Tool angegeben, als Werkzeug. Und wie gesagt, die 2 Komponentenschalen hier mit dem Kreuz. Dann eine nicht zu öffnen. Dann hier steht, ne, Fokus. Hat irgendwie Probleme, der Fokus. Victorinox, Swissmade und hier unten aus dem Jahr 2016. Wirklich cool. Ich habe das auch von der deutschen Bundeswehr. Da ist dann ja der Bundesadler drauf. Und hat keine zwei Komponenten ja, Absetzung, sag ich mal. Das Nomad habe ich ja und das Nomad in Orange, das ist dann auch dieser Typus von Schale. Oder Schalentypus. So, hier ist das 111er zum Vergleich ein Victorinox Spaten aus der 91 mm Reihe. Deutlich größer, super Taschenmesser, allerdings durch das ja, durch den Paragraphen 42a ist in Deutschland ein Trageverbot. Es sei denn, ich hätte jetzt einen sozialen adäquaten Grund, aber
Gut, das ist ein anderes Thema. Ne? Ja, das ist das Victorinox Soldatenmesser 08. Wurde sicherlich auch schon 10.000 Mal reviewed irgendwie auf YouTube, aber heute ein kleines Video drauf. Warum nicht? Gut, bleibt gesund, wenn es euch gefallen hat. Daumen nach oben, Abo dalassen und ja, gesund bleiben. Schneidet euch nicht und bis zum nächsten Mal. Und tschüss.